Wie sinnvoll sie Prisongen? Zu dem Thema hält Modenowen de bekannten deutsche Jurist der freiere Prisonsdirektor Thomas Galli eng Konferenz zu Dummelding. Den Autor, den auch Psychologie an Kriminologie studiert huet, gilt als Kritiker vu Prisongen. Senger Erfahrung no gift das System vum Strafvollzug kriminelle Tendenzen nach verstärken. Dann Wolf hat sich am Vierfeld von der Konferenz mam Experten erhall, Senger Meinung no hat Lützeburg Potenzial, e Vierreiter a puncto Strafrecht zu gehen. Also Luxemburg hat jetzt im europäischen Vergleich relativ viele Inhaftierte pro 100.000 Einwohner. Das ist auf jeden Fall ein Punkt, den man sich anschauen muss und wo man ansetzen muss, gerade weil Luxemburg auch ein reiches Land ist mit viel Ressourcen, aber man hätte eben auch die Ressourcen zu sagen, okay, wir überlegen uns intelligentere, individuellere, langfristig gesehen sinnvollere Wege mit kriminellem Verhalten umzugehen, als einfach diese letztlich ja auch sehr platte und geistlose Form der Strafe, einfach die Menschen ins Gefängnis zu stecken. Da gibt es so ein Zitat von Ihnen, dann werden Sie zitiert mit: Wer seine Ehefrau nach 30 Jahren im Affekt tötet, der ist für die Gesellschaft nicht unbedingt gefährlich. Das ist natürlich erstmal so, wenn man das liest, eine krasse Aussage. Vielleicht können Sie ein bisschen erklären, wie Sie das gemeint haben. Ja, also meine Frau hat auch einen großen Schreck bekommen, als sie das in der Zeitung gelesen hat, dieses Zitat, diese Aussage. Mir ging es darum zu zeigen, dass gerade bei Tötungsdelikten, Morden, die Rückfallgefahr grundsätzlich und generell sehr gering ist, die Rückfallquote auch. Also das heißt nicht, dass man das in irgendeiner Art und Weise natürlich bagatellisieren kann oder schönreden kann, aber nicht jeder, der einen Menschen umgebracht hat, muss aus meiner Sicht zwingend bis zum Lebensende hinter Gitter. Würde man dann jetzt sagen, man müsste den Täter vielleicht nicht einsperren, aber man kann ihn ja auch nicht einfach auf die Straße setzen. Wenn das jetzt schon mehrfache Versuche gab, die Frau umzubringen, dann ist ja trotzdem irgendwie eine Gefahr für die Allgemeinheit da, oder nicht? Da muss man ja auch irgendwie mit diesem Täter umgehen. Ja, natürlich. Man kann den nicht jetzt vollkommen sozusagen frei draußen rumlaufen und agieren lassen. Das heißt, man würde mit so jemandem, den, denke ich, muss man rausnehmen aus dem Kontext, in dem er lebt, auch zum Schutz der Opfer. Aber man muss sich überlegen, wo bringe ich ihn stattdessen hin? Und da wäre es eben sinnvoll, zum Beispiel dezentrale, kleinere Einheiten zu bilden, nicht diese großen Gefängnisse mit 400, 500 Straftäter, die da zusammen sind und wo ich wenig Einblick habe, was die untereinander so machen, sondern meinetwegen eine Wohngruppe mit 4 Leuten oder so, wo ich mir genau überlegen kann, die kann ich dort zusammen unterbringen, die werden sich nicht gegenseitig jetzt mit kriminellen Impulsen anstiften. Es kann auch mit Fußfesseln und so weiter verbunden sein, also auch der Sicherungsgedanke. Und dann aber zu versuchen, in der Realität irgendwie mit ihm zu arbeiten. Was ist denn eigentlich mit den Opfern? Ist es nicht die Aufgabe des Staats, da Vergeltung zu üben oder wenigstens Gerechtigkeit in dem machbaren Sinne wiederherzustellen? Das würde ich absolut unterschreiben. Das ist die Aufgabe des Staates und der Justiz, für Gerechtigkeit, für möglichst viel Gerechtigkeit zu sorgen. Und da geht es eben gerade auch darum, sich mehr mit den Opfern und Geschädigten von Straftaten zu befassen. Und zum Beispiel die Opfer von Vermögensdelikten, die wollen vor allem, dass der Schaden wieder gut gemacht wird. Die haben gar nichts davon, wenn jetzt derjenige, der sie betrogen hat oder beklaut hat, wenn der in Haft kommt, verdient er kaum Geld, wenn er dort arbeitet in Haft und kann keinen Schaden wieder gut machen. Also es ist nicht in deren Interesse. Auch bei Gewaltdelikten ist dieser Vergeltungswunsch, dieses Strafbedürfnis wohl relativ hoch, oft unmittelbar zeitlich gesehen nach der Tat, nimmt aber stark ab mit zeitlichem Abstand. Und dann treten oft ganz andere Interessen so in den Vordergrund. Also die Opfer wollen, dass mit dem Täter so umgegangen wird, dass er sowas auf keinen Fall wieder machen kann. Sie wollen vielleicht, dass der Täter sich einlässt auf ein Gespräch mit ihnen, um ihm klar machen zu können, was er ihnen angetan hat. Und wenn sie das Gefühl hätten, okay, er versteht es wirklich und er bereut es vielleicht, dann kann das
ungeheuer heilende Wirkung haben für Opfer von Straftaten. Das klingt ja erstmal auch etwas aufwendiger, aber Sie sagen, das wird den Steuerzahler am Ende sogar günstiger zu stehen kommen als das System, das es jetzt gibt. Diese individuelleren Formen von Strafe oder diese individuelleren Wege sind erstmal mit einem höheren Aufwand verbunden, auch mit einem höheren personellen Aufwand verbunden. Aber wenn ich es dadurch schaffe, eben die Rückfallwahrscheinlichkeit niemals auf Null oder Richtung Null zu bringen, aber eben deutlich zu reduzieren, dann fallen schon mal sehr große Kosten ja weg, die ansonsten in der Justiz anfallen würden. Und es fallen wohlgemerkt auch Opfer von Straftaten dann weg, wenn eben weniger Straftaten passieren. An der ganzen Interview mit dem deutschen Prisonsexpert, den also morgen Abend eine Konferenz zu Dummelding hält, fand dabei im Internet.